Psalm 120, ein Heimkommlied. Ich rufe zu ihm in meiner Not. Er gibt mir ganz sicher eine Antwort. Ach du, rett du mir mein Leben vor den Leuten mit falschen Lippen und bösen Zungen. Ja, dir mit Lug und Trug auf der Zunge. Was tut der euch einmal an? Die spitzigen Pfeil, wo dir geschossen haben, die kommen einmal noch schärfer und heisser zurück auf euch selber. Oh je, ich habe schon zu lang gelebt in der Fremde ohne ein eigenes Dach über dem Kopf. Ich habe schon zu lang müssen wohnen bei denen, wo Frieden nicht mögen schmücken. Ich bin friedlich, aber kaum tue ich das Maul auf, fangen sie schon an zu streiten.